Jedes Teil, was wir brauchen, müssen wir bestellen. Da ist er jetzt. Jetzt ist er zu sehen. Wir waren ja eben auf dem Ätna oben. Und das sind diese Ringe, die ich in Deutschland habe fertigen lassen. Welche Ausdehnung und welche Größe das hat. Wahnsinn. Ich habe es jetzt so weit lösen können, dass wir erstmal fahren könnten. Wir wurden jetzt schon mehrfach gefragt, wie eigentlich der aktuelle Stand ist bei uns mit unseren offenen Baustellen. Ja. Das fragen wir uns auch Wir manchmal. haben keine. Alles fertig, wir können los. Also wir merken den Unterschied von Licata zu Barcelona, von der kleinen italienischen, sizilianischen Insel zu der Großstadt Barcelona. Jedes Teil, was wir brauchen, müssen wir bestellen. Also wir haben hier nicht die Auswahl an Spezialläden und Sonderläden und sonstiges. Wenn uns was fehlt, was jetzt nicht wirklich absoluter Haushaltsstandard ist, müssen wir das bestellen und das bestellen wir dann meistens aus Deutschland, weil wir da unsere Läden haben. Und ja, das dauert halt, bis das hier ist. Mal länger, mal kürzer, meistens nicht unter 2 Wochen. Ich habe hier so ein paar Sachen hinter uns gesammelt, die wir euch zeigen wollten. Die Rollanlage von unserer Genua, die war ja schwergängig, die habe ich zerlegt. Das ist hier das Gehäuse davon, da ist eigentlich das Getriebe drin. Das Getriebe hat jede Menge Zahnräder und ähnliches. Das ist alles jetzt komplett zerlegt und ordentlich gereinigt. Ich habe hier so eine Kiste, wo die ganzen gereinigten Originalteile drin sind. Aber das Wichtigste war eigentlich, es haben Lager gefehlt und auch Dichtringe. Und dieser Dichtring, den habe ich jetzt insgesamt 3-mal bestellt. Der kommt aus Frankreich und der wurde 2-mal falsch geliefert und jedes Mal hat er natürlich eine lange Lieferzeit. Hier sind jetzt ganz viele Lager drin, die ich brauche. Hier ist ein Kugellager zum Beispiel. Das ist übrigens auch noch ganz interessant, das muss ich euch zeigen. Da liegt ein Lager drin, ein Kegellager. Da habe ich hier diese Lagerschale ausgedrückt. Und ja, das sind so Sachen, die brauchen einfach viel Zeit, das Reinigen, das Zerlegen. Hier habe ich zum Beispiel noch den Motor, den habe ich neu lackiert. Ein weiteres Beispiel für diese Ersatzteil Odyssey sind diese Ringe. Das ist ein spezielles Material und das ist keine Standardware. Das haben wir uns fertigen lassen in Deutschland, drehen lassen. Und ja, das dauert auch eine Zeit, bis das da ist. Wir gehen gleich nochmal drauf ein. Und um die Wartezeit auf die Teile uns ein bisschen zu verkürzen und damit wir nicht durchdrehen, sondern auch ein bisschen was von dieser wunderschönen Insel zu sehen bekommen, hatten wir ja ein Auto. Das habt ihr im vorletzten Video schon mitbekommen. Und was macht man natürlich auf Sizilien? Schlaglöcher suchen. Die findest du automatisch. Man fährt zum Ätna. Und hier ist unser Ausflug zum Ätna. Was ist der Plan für heute? Zum Ätna fahren. Ja, wir fahren heute zum Ätna. Wir fahren heute um den Ätna rum. Mal sehen. Also also nicht ganz rum, aber ein Stück. Jetzt müssen wir erstmal gucken. Das ist eine Serpentinenstraße ziemlich weit hoch, was wir uns rausgesucht haben. Aber wir sind immerhin auf der Südseite und da soll ja heute Sonne sein. Also mal gucken. Also rumfahren wird auch nichts heute, wenn wir heute Abend wieder zurück wollen. Ja, wir fahren ziemlich nah ran und haben uns eine Straße ausgesucht auf Google Maps. Und wir wissen noch nicht, ob man da wirklich auch fahren darf. Aber wir schauen mal. Weil hoch wollen wir jetzt heute nicht. Also nee, ja, also ich würde schon gerne in den Krater reingucken, aber das haben wir heute nicht vor. Nee, doch in den Crateri Silvestri. Das ist ein Kaff. Nein, da ist ein Krater. Da ist ein Krater? Ja. Vielleicht heißt es deswegen so. Ja, komisch, ne?
450 Metern den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen. Hier. Ja, der passt auf. Wir sind unterwegs zu den Crateri Silvestri, eine Mondlandschaft mitten auf dem Ätna. Der Weg führt uns durch erstarrte Lavafelder, schwarz und rot, als hätte die Erde gerade erst aufgehört zu brodeln. Plötzlich taucht rechts von uns ein halb verschüttetes Haus auf. Die Lava hat es zur Hälfte begraben, als würde sie sich langsam das Land zurückholen. Ein stilles Zeugnis der Kraft, die hier unter unseren Füßen schlummert. Weiter oben erreichen wir die Krater. Sie stammen aus einem Ausbruch vor 1892. Längst erloschen, aber immer noch beeindruckend. Wir laufen am Rand entlang, der Wind pfeift über die Hänge und überall liegt feiner Vulkansand. Es ist ruhig hier, fast unheimlich und doch atemberaubend. Hinter uns breitet sich Sizilien aus, bis zur Küste, bis zum Horizont. Ein Moment, der bleibt. Wir lassen die Crateri Silvestri hinter uns und machen uns auf den Weg zur Nordseite des Ätna. Die Landschaft verändert sich mit jedem Kilometer. Zuerst begleitet uns das schwarze Lavagestein, rau und bizarr geformt. Dann tauchen wir ein in dichte Wälder, Kastanien, Kiefern. Ganz langsam wird es grüner. Da ist er jetzt. Jetzt ist er zu sehen. Wir waren ja eben auf dem Ätna oben oder nicht ganz. Wie hieß das nochmal? Crateri Silvestri. Crateri Silvestri, genau. Wir waren eben am Crateri Silvestri. Das war Kalt und windig. sehr kalt und sehr windig. Und wolkig. Also es waren 7 Grad. Es hätte ein bisschen weniger Wind sein sollen, es hätte mehr Sonne sein sollen. Also wir waren nicht auf das vorbereitet, was da oben war. Und deswegen gibt es auch nur so ein paar Filmaufnahmen und wir sind dann auch wieder gegangen. Jetzt sind wir auf der Meeresseite vom Ätna. Da, wo wir gerade waren, waren ja sehr junge Vulkanfelder, auch mit verschütteten Häusern und so. Und jetzt sind wir auf der Seite vom Ätna, Richtung Meer runter. Und da sind sehr alte Lavafelder. Das ist alles mit Wald bewachsen, wie ihr seht. Und wunderschön kleben ein Dörflein am anderen klebt an der Straße. Und es ist wirklich sehr nett und sympathisch hier. Ja, und Gott sei Dank scheint die Sonne wieder. Ich würde sagen, wir fahren weiter, oder? Ja, wir fahren weiter. Die Straße windet sich durch Serpentinen. Rechts und links erinnern alte Lavaflüsse an vergangene Ausbrüche. Je weiter wir nach Norden kommen, desto heller wirkt die Landschaft. Und oben bei Piano Provenzana empfängt uns eine ganz andere Seite des Ätna. Offener, wilder, fast alpin. Ein Vulkan, 2 Gesichter.
Zutiefst beeindruckt verlassen wir diesen magischen Ort. Und wir sind sicher, wir werden wiederkommen. Was ich hier in der Hand habe, das ist dieser Schlitten, der auf dem Vorstark rauf und runter wandert und an dem vom Vorsegel der Kopf hier angeschlagen ist. Und wenn man da reinguckt, dann sieht man hier weiße Ringe. Und das sind diese Ringe, die ich in Deutschland habe fertigen lassen. Auch dieses Ding war komplett zerlegt. Ich habe hier neue Bezüge drauf gemacht. Das ist der seitliche Anschlag am Mast. Ich will da gar nicht ins Detail drauf eingehen. Das muss jedenfalls erst auf das Vorstarkprofil aufgefahren werden, bevor hier unten dann wieder die Rollanlage sitzen kann. Dazu muss sie aber erst wieder zusammengebaut werden, wenn alles da ist. Ich weiß übrigens gar nicht, wie dieses Ding heißt. Ich habe es immer als Zwirbel bezeichnet, weil es sich dreht. Wer weiß, wie das heißt, schreibt es mir bitte gerne in die Kommentare. Es gab noch viele andere Baustellen. Hier als Beispiel blauer Motorlack und die Dämpferplatte. Der Motor hat eine alte Dämpferplatte und die muss getauscht werden. Ich zeige euch das mal. Also hier oben steht jetzt das Getriebe. Und hier unten, das hier ist die Dämpferplatte. Und dieses Rappeln ist das, was man gehört hat. Also das sind jetzt nur noch 5 Schrauben. Dann kann ich das abnehmen und dann kann ich das morgen vermaßen. Interessant finde ich auch, dass hier oben schon Korrosion ist. Der Ausbau, den hatte ich auf dem Technikkanal gezeigt, wer das noch nicht gesehen hatte. Ja, und das ist die alte Dämpferplatte, man könnte fast schon sagen die antike Dämpferplatte, und das ist Marions Stichwort. Genau, das ist die Überleitung zu unserem zweiten Ausflug, den wir euch zeigen möchten. Und zwar waren wir im Tal der Tempel. Sizilien ist ja wirklich eine sehr geschichtsträchtige Insel und wir haben uns mal alte griechische und römische Tempelanlagen angeschaut. Viel Spaß dabei. Wir sind hier im Tal der Tempel. Das ist ja eher so Christophs Metier, so die alten Steine und alte Tempel. Wie war das? Erst griechisch, dann römisch und keine Ahnung, das kann euch Christoph besser erzählen als ich. Es ist aber auf jeden Fall nett. Komm mal her, mach du mal, du weißt ja mehr. Nee, ich habe auch nicht abgestrebt, ich weiß auch nicht viel mehr. Das ist jedenfalls aus dem 5. Jahrhundert vor Christus, so viel erinnere ich mich, und das war vorher auch griechisch und dann wurde es aber mehrfach zerstört und wieder aufgebaut. Und was eigentlich total interessant ist, also wenn man hier so rüber guckt, sieht man das Meer und wir sind hier auf so einer Hochebene und das ist wirklich ein Tempel am anderen. Ich weiß nicht, ob ihr das seht, da hinten ist der Dionysus-Tempel, der sogenannte. Jetzt stehst du direkt davor. Jetzt stehe ich direkt davor, dann gehe ich mal dahin. Da ist der. Und das ist halt echt irre, weil das muss im 5. Jahrhundert, da haben die halt durch irgendwelche Kriege ganz viel Geld und ganz viele Sklaven bekommen, haben die halt hier, ich weiß nicht, wie viele Tempel das sind, 5, 6, 7 Tempel gleichzeitig gebaut in einem Jahrhundert. Das muss eine riesige Baustelle gewesen sein damals, und heute liegen nur noch ein paar Säulenreste rum und Opferaltäre, wo sie zwischen 400 und 100 Stiere gleichzeitig geschlachtet haben als Tieropfer. Also da sind auch Dimensionen und historische Zusammenhänge, die wir uns gar nicht mehr vorstellen können. Also das ist total. Also ich bin einigermaßen geflasht. Telamone.
Das ist schon irre, ne? Wenn eine so eine Figur 8 Meter hatte, wie hoch das dann insgesamt? Welche Ausdehnung und welche Größe das hat. Wahnsinn. Hinter mir sieht man die sogenannte Villa Hardcastle. Und wir sind immer noch in diesem ganzen Tempelbezirk. Und das ist wohl eine der Bauten, die sie irgendwann mal zwischendrin erlaubt haben, hier errichtet zu werden. Also gibt es große Diskussionen darüber, ob man die hier haben will in dieser archäologischen Fläche. Aber im Moment stehen sie hier. Diese Villa hier ist an einem ganz, ganz wichtigen Ort. Das ist eine künstlich geschaffene Bresche in dem Sockel, in dem Felssockel zum Meer runter. Und durch diesen ist 210 vor Christus nach der Eroberung durch die Römer der Eroberer eingezogen. Schön mal wieder ein paar Bilder zu sehen. Für mich ist das interessanter, für Christoph das hier. Da haben wir jetzt beides in einem. Schön. Na, hat dir das jetzt gefallen? Ja, das war jetzt meine Fraktion, alte Steine. Ich habe endlich mal einen vollständig erhaltenen dorischen Tempel gesehen. Ich kenne das nur aus dem Architekturstudium, aus den Schwarz-Weiß-Dias von damals. Und der Tempel hier oben, der war ja dann als Kirche umgewidmet, ist dadurch der Zerstörung entgangen. Und das finde ich faszinierend, wenn man sich das so anguckt. Und es ist ein riesig, riesig großes Areal, also dieses Plateau, ich weiß nicht, wie lang das ist, vielleicht 4 Kilometer. Und überall Steine an Steinen. Das ist echt irre. Und tausenderlei Besiedlungsstufen. Also wir haben ja auch diese Villa dazwischen gehabt. Um die Villa drumherum ist eine christliche Nekropole, eine frühchristliche Nekropole. Bin immer noch total geflasht, das kann man sich irgendwie gar nicht vorstellen. Also für mich ist das eine ganz neue Dimension hier. Ja. Wie gesagt, ich kann dem Ganzen nicht so viel abgewinnen. Also es war schon sehr imposant jetzt. Hat mir gefallen. Deine Kultur sind eher die Ölbilder, muss man dazu sagen, ne? Oder ja, genau. Kunst. Genau. Modernere Kunst. Kunst, ne? Wenn er jetzt irgendwie, also so wie in der Villa, das fand ich persönlich halt interessanter. Klar, die Architektur ist schon ganz imposant, aber wenn ich halt dann auf dem Boden so ein paar Fragmente habe und dann heißt es, da ist ein Tempel. Das ist so schwierig nachzuvollziehen. Das ist für mich, also wenn er dann da so steht, wie jetzt der Juno-Tempel, dann ja, kann man damit was anfangen, aber so mit den auf dem Boden rumliegenden Steinen. Das sind riesengroße, meterhohe Gebäude, die sie gebaut haben, mit Dach oben drauf und allem drum und dran. Das ist alles ja, mit ganz viel Schweiß und Blut und Tränen gebaut. Das finde ich imposant. Ja. Ja.
Ja, auf jeden Fall. Also man merkt ja auch, ich kann es nicht so richtig artikulieren. Ich bin einfach nur total überwältigt. Also es kostet viel Eintritt, aber es ist definitiv wert. Bin froh, dass wir das gemacht haben. Gut. Das freut mich. Ja. Eis? Eis. Eis. Muss ich dazu was sagen? Kennt ihr das, wenn ihr so Hassaufgaben habt, an die ihr euch gar nicht rantraut? Ich hatte einen Elektrofehler auf meiner Motorverkabelung. Das ist, das, was hier grün gezeichnet ist, habe ich gestern alles durchgemessen und habe dazu das Motorpanel ausbauen müssen, weil ich von hinten ran musste. Ich musste hinten an die Verkabelung ran und ich habe ganz viel mit dem Multimeter gemessen. Also die Kontakte sehen jetzt auf den ersten Blick eigentlich ganz gut aus. Ich kann da jetzt nicht erkennen, dass irgendwie grob Korrosion drin wäre oder so. Das Einzige, was mir auffällt, ich weiß nicht, ob man es sehen kann, hier an dem Kabel, da ist die Ummantelung kaputt. Aber das muss auch schon von Anfang an gewesen sein. Das eigentliche Problem ist folgendes. Ich muss hier mal wieder runterkrabbeln. Jetzt geht gleich ein lautes Piepen los. Lasst euch mal nicht irritieren. Ich mache jetzt hier den Batteriehauptschalter an. Und jetzt ist die Temperaturleuchte auch an. Ich kann aber nicht starten, das ist der Startknopf. Wir haben gestern festgestellt, dass wenn wir vorglühen wollen, dann wird an der Batterie kurzzeitig 80 Ampere gezogen. Ich habe so eine Strommesszange, die kann ich euch echt nur empfehlen. Die kann nämlich den Durchfluss messen. Die hier, die verlinke ich euch auch unten. Da kannst du praktisch ums Kabel einfahren. Und der misst auch Gleichstrom. Da konnte ich 80 Ampere messen, aber nur für 1 bis 2 Sekunden, dann bricht das wieder zusammen. Ich habe es jetzt so weit lösen können, dass wir erstmal fahren könnten. Aber es gibt trotzdem noch was zu tun. Ich habe nämlich irgendwo noch einen Massefehler. Das heißt, die Ladekontrollleuchte, die flackert ein bisschen, obwohl der Ladestrom richtig ist. Und da muss ich einfach nochmal rangehen. Das ist irgendwo nochmal ein kleines Verkabelungsthema. Was aber aufwendig ist, den zu finden. Diesen Winter ist es wirklich schwierig für uns, Reparaturen mitzufilmen, weil das sehr kleinteilig ist, sehr fisselig. Dann fehlt hier was, dann fehlt dort was. Und gefühlt kommt irgendwie gar nichts zu einem richtigen Ende im Moment.